War das nicht irgendwie so ein Tiergückeli? Sei ein Gückeli nicht ein Himmelshuhn? Schweizerdeutsche Wörter erraten. Erste Wort: Himmelgügeli. Himmelgürkeli. Ja. Himmel ist ja Himmel und Gürkeli, Gügel, Gügel, Gügeli. War Gügeli nicht irgendwas mit Hühner? War das nicht irgendwie so ein Tiergückeli? Ich sag's dir. Himmelsvogel. Ein Mariakäferli. Genau. Ja! Super. Nächstes Wort: Gofen. Gofe! Das sind doch wir. Aber wie sind sie so vom Charakter? Kreative Kratzen. Genau, von der Kreativität sind sie temperamentvoll, lustig und sehr sympathisch. Das sind Gofe. Nächstes Wort: Druckli. Rockli. Druckli. Druckli. Es könnte ein Druckli sein, kommt vielleicht von Drucken oder von. Wir geben dir einen Tipp. Ein Druckli von Liebe, das schenke ich dir. Das Druckli von Liebe. Ein Herz? Ein Brief? Ein Schachteli. Genau! Eine Schachteli voller Liebe. Punkte.